und willkommen zu diesem Video aus meinem Gap Year in Australien. Ja, wir sind endlich in Darwin angekommen und das war ziemlich cool, weil wir der Dom wieder getroffen haben, die wir spontan an der Grenze zu Westaustralien auf der Nullarbor-Ebene kennengelernt hatten und mit ihr bis nach Perth gereist sind. Und ja, wir haben ab Darwin bis Cairns dann wieder die Zeit gemeinsam verbracht. Das war richtig cool. Im Hostel zusammen. Okay, Dom. Oh, I thought you were doing the reel anyway. Okay, update. Hello vlog. We're streaming from Darwin and today we went swimming on the swimming pool. I'm saying it in front of... Yeah, totally. Well, it was a sea. It was kind of like a swimming pool in the sea because overall in Darwin you have crocodiles, but they made like a wall so that you have no crocodiles in the specific area. So Aiden told us we were safe. yeah, Aiden told us security came over to us and he was like, it was like literally 11 p.m. He was like, well, if you want to go swim, just go and swim. And we're like, Okay. well, we were not planning to, but thanks for letting us know. So then we just went swimming. Yeah. And there was End like of the story. best Oh. playground, water playground I've ever seen in my entire Yeah, life. It highly was- recommend. And we spent there like good 2 hours playing on this playground. It was Probably more. amazing. So it was fucking good and now we're going back. Wir sind nämlich zum Beispiel gleich am Abend, als wir angekommen sind, noch nachts durch die Stadt gelaufen bis zur Waterfront, die vor Krokodilen und Quallen sicher ist, weil es ein extra Netz und Barrieren gibt, damit die da nicht reinkommen. Und ja, wir waren einfach nur da, weil wir so ein bisschen spazieren gehen wollten. Und dann haben wir uns mit einem Security-Menschen von da unterhalten, der mega nett war und richtig viel erzählt hat. Und irgendwann war er so, ja, wenn ihr wollt, ihr könnt jetzt eigentlich um die Uhrzeit auch noch schwimmen gehen. Das passt. Und dann waren wir in der Lagune schwimmen, so ungefähr um Mitternacht. Und das Allerkrasseste war, dass im Wasser überall Biolumineszenz um uns herum war. Also die Algen um uns herum waren biolumineszent und immer wenn man so geschwommen ist, hat es um einen herum geleuchtet. Das war einfach unbeschreiblich irgendwie. Also das erste Mal, dass ich das im Wasser auch so gesehen habe. Man kennt es ja oft, oder die Bilder kennt man davon, von diesen krass blauen biolumineszenten Algen, die am Strand angespült werden und in den Wellen zu sehen sind. Aber das da war nochmal was komplett anderes. Und so ein cooler Moment irgendwie. Das ist noch das Beste. Generell, unser Hostel war mega cool. Wir hatten einen Pool dabei und eine Bar und da waren richtig viele coole Menschen und man konnte jeden Abend irgendwie mit denen dann ausgehen oder einfach da chillen. Also sehr zu empfehlen, wir waren im Mom-Hostel. Wir waren zufälligerweise auch dann zum Anzac Day in Darwin und was macht man anderes als im Anzac Day in Australien, außer trinken. Und da wurde auch schon um 7 Uhr morgens angefangen. Es stand Werbung draußen bei den Restaurants. Ja, wir waren dann abends halt feiern, aber ich meine, wir haben ja auch nichts irgendwie mit dem Anzac Day am Hut. Aber was man mitbekommen hat, ist schon wirklich, dass es wirklich ums Feiern und Saufen geht. Nicht ganz mein Fall und vor allen Dingen sehr anders als den Anzac Day, den ich in Neuseeland mit meiner Gastfamilie erlebt habe. Getting born on the state of Mississippi. Papa was a cover and Mama was a hippie. In Alabama, she was swinging hammer. Now she got a pay when you hit the panorama. She never knew that there was anything more than gold. California, Mississippi, simultaneous really. Oh, yeah, yeah, yeah.
Oh. Yes. Meine Highlights in Darwin, neben der krassen Lagune, waren auf jeden Fall der Botanical Garden und das Museum und die Art Gallery. Die sind alle eben in einer Area. Und ja, es war sehr schön und die Kunst war genial. Ich liebe wirklich australische Art Galleries. Ich habe echt Lust, mal wieder in eine zu gehen. Ich vermisse es jetzt schon zurück in Deutschland. Approved? Yay, now I'm videoing. Yay. Dragon. Found a dragon. Dragon in Australia. Drache. Der Drache. Der Drache. Yes. I'm always taking videos. Noch ein Highlight zum Abschluss waren dann die Mindel Sunset Markets am Mindow Beach. Die finden, ich glaube, einmal im Monat statt. Der Mindow Beach hat mich schon oder uns an Cable Beach in Broome erinnert. Also mindestens genauso schön, auch so richtig breit. Vor dem Strand waren eben die Markets mit den unterschiedlichsten und coolen Ständen. Und wir haben uns dann veganes Laksa geholt. Ich hatte davor noch nie Laksa, aber es war genial. Hat richtig satt gemacht und damit haben wir uns dann an den Strand gehockt und den Sonnenuntergang beobachtet. Und ja, an sich, der Strand war echt voll. Viele Leute waren da, aber es war trotzdem so eine schöne Atmosphäre. Es sah so toll aus. Und zum Abschluss gab es dann einfach noch Feuerwerk. Also ja, einfach ein richtig toller Abschluss. That was so cute. Can't go back. Yeah. I see what you mean. Yeah. I think Yeah, in some years it will pass, probably, but just in the moment when you realize, oh wow.
sagen, dass Darwin bis jetzt wahrscheinlich meine Lieblings-Capital City in Australien ist. Also Perth ist auch echt weit oben, Sydney mag ich auch gerne. Aber Darwin hatte so seinen eigenen Charme wirklich. Ist natürlich auch überhaupt nicht vergleichbar mit den anderen Städten, die ja Millionen Einwohner haben. Ich meine, Darwin hat so 200.000. Ja, aber es hat mir so sehr gefallen und vor allen Dingen haben wir danach die Umgebung erkundet und die Nationalparks da und das war halt auch genial. Man kann in Darwin auch in der Nähe wohl gut arbeiten, also es gibt vor allen Dingen Melonenfarms, die gerade in der Saison, als wir da waren, viel Arbeit hatten, aber wir waren ja wieder ready, um weiterzufahren und wir haben dann später in Cairns Arbeit gesucht. Und was wir dann alles auf dem Weg bis in die Rote Mitte erlebt haben, seht ihr dann im nächsten Video. Also vielen Dank fürs Zuschauen und bis zum nächsten Mal.